Also, ob et glaubst oder nicht, ich höre mir gerne deutsche Schlager an. Was da alles so gesungen wird, dat ist herrlich. Dat muss er mal mit anderen Ohren hören. Da gibt es zum Beispiel den einen da, den kennst du auch, der Junge, hat der eine schlechte, also, der hatte nie Sommer, muss mal hören, was der singt, dat ist herrlich. Komm, sing mal. Musst dir mal vorstellen, dat erste Mal. Dat ist doch eine arme Sau, oder nicht? Also, ich muss sagen, ich muss sagen, ich hab viel, viel Sommer mitgemacht. Oh, was er dann noch sagt. Versteh ich nicht, warum das denn? Ja, nur im Sommer, der arme Mann. Und jetzt singt er wieder, es war Sommer. Oh, was ist das, ein armen Kerl. Also, ich versteh das nicht. Ich sag ja, deutsche Schlager, einmal anders. Es war Sommer. Es war ein währer. Was war, was s grad war.